Herzlich willkommen, in diesem Video geht es um die 3 besten Senseo Switches. Das High-End-Produkt in unserem Senseo Switch-Test geht an den Senseo HD 6592. Die Thermoskanne aus Edelstahl bewahrt die Temperatur und die Aromen für mehrere Stunden perfekt. Bereiten Sie eine Tasse, 2 Tassen oder eine Kanne auf Knopfdruck mit der einfachen 3-Tasten-Schnittstelle zu. Die Auswahl der Senseo Parts und die 2-in-1-Technologie ermöglichen Ihnen eine perfekte Tasse Kaffee mit Senseo Part und einer schmeckenden Cremeschicht. Die Thermoskanne aus Edelstahl ermöglicht es Ihnen, bis zu 7 Tassen einen authentischen Filterkaffee gleichzeitig zuzubereiten. Dank des 1-Liter Wassertanks können Sie bis zu 7 Tassen Kaffee zubereiten, ohne Wasser hinzuzufügen. Den besten Preis findest du unten in der Videobeschreibung. Der Qualitätssieger ist der Philips HD 6592. Bereiten Sie Ihren Lieblingskaffee für jeden Moment zu. Kochen Sie eine Kanne Ihres Lieblingsfilterkaffees für sich und Ihre Gäste, oder bereiten Sie sich einfach per Knopfdruck eine Tasse frisch gebrühten Senseo-Kaffee zu. Mit Schwallbrühverfahren und patentierter Senseo-Brühtechnologie für die Zubereitung von bis zu 7 Tassen Filter- und Pad-Kaffee in einer Maschine. Die Thermokanne aus Edelstahl ermöglicht es Ihnen, bis zu 7 Tassen Filterkaffee zuzubereiten. Ideal für ein gemütliches Frühstück am Sonntagmorgen oder wenn Sie Ihren Kaffee zusammen mit Freunden genießen wollen. Das neue einzigartige Senseo Crema-System Crema Plus garantieren jetzt eine noch dichtere, goldbraune und feinporige Crema bei jedem Kaffee. Der Preis-Leistung-Sieger in dem Senseo Switch-Test ist der Philips CSA 240. Für die Wahl zwischen einem kleinen, starkem und einem milden, normalen Kaffee sowie einem leckeren Espresso. Mit Ihrem individuellen Profil können Sie die Größe Ihres Lieblingskaffee einstellen und speichern. Das neue und patentierte Senseo Crema-System garantiert jetzt eine noch bessere feinporige Crema bei jedem Kaffee. Aus 37% recyceltem Plastik hergestellt, aus 37% recyceltem Plastik bei den Teilen, die nicht mit Lebensmitteln in Kontakt kommen. Bereiten Sie eine oder 2 Tassen Ihres köstlichen Senseo-Kaffees in weniger als einer Minute zu. Wenn dir das Video gefallen hat, würden wir uns über ein Like als auch einem Abonnement freuen.